So, hallo. Ich möchte heute einen kleinen Mythos aufklären. Es geht um den Sedel, den wir in unserer Packliste erwähnen. Wir haben ja so eine Packliste auf Kanu-Guide aufgestellt von Sachen, die wir immer mitnehmen, sinnvoll oder wichtig oder unwichtig. Sei dahingestellt, haben wir dann dementsprechend markiert. Eine von den Sachen ist der Sedel, der Sitzwedel. Wir haben da auch schon einen Bericht gemacht, jetzt noch ein kleines Video. Leute sucht offensichtlich schon im Internet danach und finden ihn nicht. Dazu heißt es, der Originalsedel, den kann man eigentlich auch nicht käuflich erwerben. Der wird eigentlich nur von einer Person hergestellt, das ist der Wotan. Da braucht man halt ein bisschen Connections, um den zu bekommen, oder man kann probieren, ihn zu bestechen. Könnt ihr mal versuchen. Aber das Original gibt es halt nur beim Wotan. Es gibt vielleicht Ausweichprodukte. Wie der Sedel genau eingesetzt wird, da kommen jetzt im Anschluss noch ein, zwei Videos, wo wir ihn draußen im Einsatz haben. Sedel steht ja für Sitzwedel. Also auf dem Ding kann man sitzen und wedeln. Ich habe hier mal eine billige Kopie des Sedels. Ich weiß nicht, in irgendeinem Baumarkt habe ich das hier. Die bezeichnen es als Gartenkniekissen. Keine Ahnung, gibt es wahrscheinlich in verschiedenen Varianten. Das Ding hat aber die ähnliche Funktion, weil, ich habe es jetzt noch nicht ausgepackt, ich kann mich drauf setzen, ob ich das im Kanu mache oder auf der Kanutonne oder einfach auf dem Boden ist. Und viel wichtiger ist, man kann wedeln. Und das ist beim Lagerfeuer anmachen, speziell wenn ich widrige Bedingungen habe, wie dass es da vor 3 Wochen geregnet hat, das Holz ist total nass, ständige Sauerstoffzufuhr ist da etwas anstrengender. Kann natürlich auch andere Dinge verwenden, wie den Teller oder das Paddel, aber mit einem richtigen, vor allem mit dem Originalsedel, funktioniert es halt doch am besten. Ja. Und ja, wer eben nicht Connections zum Motor hat, soll man mit sowas ausprobieren. So ein Schaumstoffding. Ja. Kostet nicht viel. So. Und jetzt noch ein paar Videos vom Original im Einsatz. Wir sehen dieses Feuer, was verloren wäre ohne den Einsatz des Sedels. Und Feuer. Und wenn man möchte, kann man sich sogar draufsetzen.